Grüß di zurück in Juiced 2. Ja, Queenie oder Ronny, wie gesagt, es ist einfach, wie ich da geschrieben hab, schon ein einfach sympathischer Racer. Wir werden jetzt mal mit die Rennen weitermachen, hätt ich gesagt. Wir haben da die Anfängerliga, aber wir haben da noch ein bissel was zum Fertigmachen. Und ich möcht, wenn sich's ausgeht, wirklich alles machen, ja. Erreiche 3 Sekunden in der Luft. Nehmen wir das. Nehmen wir als unser Trauma in der Luft. Ja, passt. Live aus den USA. Das heißt also, kurz bevor wir in die Luft steigen, werden wir müssen. Sie müssen Ihre Autos auf der Straße halten, aber das ist auf Air Trauma nicht so einfach. Das ist kein Spaziergang. Willkommen bei einer weiteren Rundstreckenelimination. Genau, wir werden, bevor wir zum Sprung kommen, eines auf der Strecken drinnen, werden wir müssen Nitro aufbewahren. Genau, mit unserer Frieda gehen wir ins Rennen. Hä? Was? Einsatz erhöht. Ich find das mit die Wetten auch so geil gemacht. Gut, aber du zahlst am Ende. Das werden wir dann schon sehen, Junge. Sehr gut, los geht's. Allen voran Wagen 2. Das Nitro aufbewahren. Was ist denn los mit dir? Wagen 2 ist an der Spitze. Shit. Danke, Spiel. Oh. Ja, ich bin halt auf der Xbox One angemeldet, das ist ja das. Na, für den nächsten Sprung werden wir mehr Nitro brauchen. Wagen 5 nutzt die harten Bandagen. Nein, das kann ich nicht glauben. Na bitte. Und der Balken, was über die Autos führt. Du Dummkopf! Haha. Wagen 4 ist gerade bei hohem Tempo in die Wand gekracht. Meine Karosserie muss nicht mehr verschönert werden. Unfall mit der Wand von Wagen 5. Sehr gut. Hoffentlich geht's Ihnen gut, Leute. Okay, haben wir gleich zwei Ziele auf einmal gemacht, auch in Ordnung. Wagen 5 ist gerade in sie reingefahren. Ah, shit. Wagen 3. Zwei Runden zum Glück noch. Ja, das wird's gewesen sein mit Florida. Oh, das war böse. Wagen 5 prallt bei hoher Geschwindigkeit vor die Wand. Was ist nur los mit mir? Kann einem richtig leid tun. Und tschüss. Wagen 5 ist heiß. Ja. Da ist die Motorkühlung verstaubt. Und es ist die letzte Runde für Wagen 5. Das war Betrug. Nö. Ich bin nur normal gefahren. Autoteile liegen überall auf der Strecke. Heute gehen die Fahrer auf Tuchfühlung. Ladies and Gentlemen, das wird spannend. Wagen 5 hat eine Reifenwand getroffen und die Teile liegen auf der ganzen Strecke. Juhu, was für ein Rennen! Juhu, wie sie sich gleich gefreut, gell? Geil. Es ist ja nicht nur der Aufbau vom Spiel, es sind ja die Kleinigkeiten. Mal schauen, vielleicht Vielleicht gibt's ja, vielleicht sehen wir mal so richtig geiles, wie sagt man, ich mein, so ein Race Driver Grid mit dem Schadensmodell wird das, glaub ich, net einmal zubekommen. Bin mir jetzt nimmer sicher. Aber egal, ich will nix verschreien, was dann vielleicht net wahr is. Nö, nö. Wie gesagt, Race Driver Grid hat a Wahnsinns-Schadensmodell gehabt. Aber das hab ich damals, kurz bevor ich meinen Kanal gelöscht hab, hab ich das auch net fertig gespielt. Wurscht, 2020 dann. Schauen wir mal, wie ich zusammenkomm. Oder wie ich grad lustig bin in den ganzen Schmarrn. Na, ich will da weitermachen. Ich will das unbedingt fertig machen. Oh. Fahren wir nochmal in Schnee? Sicher. Fahren wir nochmal mit unserer Karre. Willkommen ist nicht das richtige Wort, um diese Strecke vorzustellen. Macht euch darauf gefasst. So, ich tu mal ein Stück Bobby weiß, was gut für ihn ist. Und er weiß, dass er sich auf seinen Mut und sein Können verlassen kann. Auf ihn musst du Acht geben. Wie Lethal Rush. Ne, das. Nimmt man an, nimmt man an. Oh! Autsch. Das ist zu heiß für mich. Schau dir die Knalltüte an. Naja. Ich werd da wieder mal ins Cockpit schalten. Was mache ich hier? Hinter jemandem festsetzt. Boah. Ich bin der Beste. Na wirklich, das hätt ich mir jetzt net gedacht. Ich bin erbärmlich. Ich bin der Beste, ich bin erbärmlich. Du bist ein rollendes Katastrophengebiet. Ja, ich weiß, ich bin grad aus dem Erdbebengebiet gekommen. Das ist ein Rückschlag für Wagen 7. Wagen 7 ist hängen geblieben. Na wirklich? Ach so, was Blöds. Wie viele Runden haben wir denn? Drei. Durchgeknallte Nitro-Action von Wagen 7. Um so zu driften wie Wagen 1, braucht man Talent. So. Wagen 7 verbessert sich um eine Position. Aber net mit der ÖBB-Talent, das geht net, die fahrt auf Schienen, so. Wagen 5 gibt Vollgas und holt einen Platz auf. Ich will noch ein bissel Nitro sparen, weißt? Auf der nächsten längeren Geraden können wir das dann einsetzen. Wagen 5 gibt einen Platz ab. Seht euch Wagen 1 an, er fackelt mit seinen Nitros förmlich die Strecke ab. Jetzt da. Boah! Boah! Wagen 5 hat hier gerade eine persönliche Bestzeit aufgestellt. Fahren wir mal da entlang, vielleicht ist da lustiger. Wagen 2 setzt Nitro ein und fährt am Limit. Einen Platz rauf geht's für Wagen 3. Wagen 6 drückt auf den magischen Knopf und geht voll ab. Der geht voll ab. Dass es sowas gibt. Junge, Wagen 8 hat gerade mit Vollgas eine Wand gerammt. Das ist ein Jammer. Oh, die Motorhaube is offen. Ah, geil, oder? Was für ein Sieg! Ja, das is wirklich a Sieg, ja. Kurzen Augenblick, ich glaub, der Rennsound is wieder um zwa Spuren zu laut. So. Ja, das soll halt eigentlich passen. Crystal, unsereins. Das Event ist zu Ende. Mal schauen, vielleicht gibt's jetzt neie Strecken aa noch und das war geil. Dad ma voll taugen. Inhalt wird gespeichert. Gut, schauen ma mal. 100 %, da sin ma fertig. Was gibt's denn da alles? Na, mach mit einer Zuschauerwette 3000, erreiche 100.000 Driftpunkte. Gewinne ein Last Man Standing Rennen? Was is das? Weißt was? Wir werden wieder mal driften. Aha. Aha. Okay, dann werden wir müssen ein Auto kaufen. Aber ich dachte da an etwas, Mitsubishi. Acura, Acura, Mitsubishi. Heck. Kaufen. Ja. LB, fertig. Okay. Werkstatt. Wir benötigen vordere Stoßstange, was gibt's denn da alles? Jetzt will ich einfach nur mehr geizen. Ja, dir sag ich's. Scheinwerfer. Brauchen ma Scheinwerfer? Na, wer nix sieht, is aa gut. Spiegel. Na bitte, für die Aerodynamik. Weil aerodynamisch sin ma schon. Ich hoff, wir haben so viel Geld. Gibt's Juiced-Felgen aa? Nö. Wolf. Wo ist der Wolf? Nö, die gfallen mir net. Die san schier. Na. BK Racing. Früher einmal, ich weiß net, ob's die Schuhmarke noch immer gibt. BK, gibt's die überhaupt noch? Egal. So. Flügel, Spoilerwitsch, Infernowitsch. Nö. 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 Add, go west, also see west. Na, der is stylisch, bist du deppert. Nehmen mer doch sofort, hey. Hintere Stoßstange, da brauchen mer jene hier. Kofferraum. Was? Nehmen mer. Nummernschild brauchen mer noch immer net. Rücklichter. Breite Karosserien. Gibt's da schon irgendwas? Ach du Scheiße. Ja, ich hätt gesagt, wir geizen einmal net, oder? Getönte Scheiben. Also das muss ich erst freischalten. Nehmen mer. Dach. Hä? Also das muss ich erst freischalten. Zur Kasse bitte. Mods kaufen. Ja. Aufkleber. Lackierwerkstatt. Und zwar, schau her. Ich hätt mir gedacht, wir nehmen noch so einen grausig schierchen Perllack-Effekt. Da ich derzeit eigentlich auf so Steampunk-Retro-Farben stehe, wie du vielleicht ab und zu an meinen Thumbnails erkennst oder generell am Kanalstil, werden wir das dazu nehmen. Zur Kasse, ja. Aufkleber, Aufkleber-Editor, Aufkleber hinzufügen. Da war nix. Was haben wir da herin gehabt? Müssen wir auch noch alles freischalten? Na, aber weißt was? Auf das Auto hau ich aber keine Dings auf, oder? Schaut a deppert aus. Leistung. Auto bearbeiten. Ah, da brauch ich Herausforderung. Okay. Wurscht, das können wir dabei so lassen. Zurück. Naja, schaut ja ganz rollig aus, unser kleines Schüsselchen, oder? Geile Sau. Ha! Gut, warte mal kurz, da gibt's ja die Möglichkeit, Auswahl. Auto begutachten, da ist das. Explosionsansicht. Ach so, normale Ansicht. Naja. Wow. Schaut geil aus. Gefällt mir. Geil. Zurück. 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 Zum Rennen. Gut, wir werden noch dieses Driftrennen machen und dann werden wir für heute wieder beenden den Scharmützel da. Erreiche 100.000 Punkte, das wird aber zu machen sein, oder? The Phantom. Okay. Ja, sicher. Nur mit dem Auto. Blöd wie ich sei und ein anderes Auto nehmen. Für alle, die es gerne dramatisch mögen, hier ist The Phantom. Driftkönig ist schnell zu einem der beliebtesten Events von Hot Import Nights geworden. Wow. Alter, geil schaut unser Karre schon aus. Bin ja richtig stolz auf uns. Ken ist aus Japan und in der dortigen Straßenrenn- und Driftszene groß geworden. Das heißt aber nicht, dass er alles zu ernst nimmt. Ihm geht es nur um den Spaß. Deswegen liefert er den Zuschauern immer eine tolle Show. Ja, bitte gar schee, herst. Wette. Mal schauen, wie geil das da sind mit die Wetten. Bitteschön. Wow. Darauf kannst du wetten. Gefällt mir. Na, herst. Rennen. Die Büchse schaut geil aus. Wow! Also da muss ich mich anhalten mit dem Driften. Wie heißt's so schön? Neue Karre, neues Glück, gell? Drifteinlage von Wagen 6. Wagen 7 zeigt uns, wie man solch schwere Kurven nehmen muss. Wenn Wagen 7 driftet, heißt es zusehen und lernen. So wird's gemacht, Wagen 6. Wagen 3 schlägt sich gut und zieht voll durch. Boah, ich liebe die Karre jetzt schon. Seht euch die Drifttechnik von Wagen 2 an. Ah, scheiße. Wahnsinnsdrift von Wagen 5. Ich muss halt noch ein bissel mehr in Führung gehen. Sich gut und zieht voll durch. Um so zu driften wie Wagen 1 braucht man Talent. Scheiße. Wagen 4 fährt seitwärts um die Kurve. Geil. Geil. Sehr gut. Ah, das kennen wir alles schon. Sehr gut, wir brauchen ja wieder Kohle. Es hilft ja nix. Weil ich glaub kaum, dass die Rennen einfacher werden. Ich hab das Spiel wirklich noch nie fertig gespielt. Na, schauen wir mal, was kommt. Also es kann nur passieren, dass irgendwann einmal unten die Dings aufploppen, gell? Die Gamerscore-Punkte. Sehr fein. Das nächste Mal werden wir diesem Auto einen Namen verpassen. Mir schwebt schon ein bissel was vor. Lasst euch einfach überraschen und wenn du Lust und Laune hast, sei wieder dabei, wenn's dir gefallen hat. Und dann kann ich nur sagen, bleibt's brav und bis zum nächsten Mal. Baba.